Ich glaube, ich sollte euch mal was sagen. Ich bin hetero. Ja, da kannst du aber nicht mehr meine Freundin sein, weil du verliebst dich ja sonst noch in mich. Bist du dann eher der männliche oder der weibliche Part? Bah! Cool, hast du Bock auf einen Dreier? Hast du es denn deinen Eltern schon gesagt? Hä, und wie schlaft ihr dann miteinander? Wir akzeptieren dich so, wie du bist. Findest du Frauen eklig, oder? Dafür siehst du aber ganz schön männlich aus. Ich kenn einen, der ist auch hetero. Soll ich dir mal die Nummer geben? Aber das kannst du doch gar nicht wissen, wenn du noch gar nichts mit einer Frau gehabt hast. Das ist bestimmt nur eine Phase, das geht wieder vorbei. Das hast du bestimmt geerbt. Äh, warum schminkst du dich dann nicht und machst dir die Haare? Äh, warum hast du dann eine Hose? Ja, also wenn du es brauchst, dann ist es okay. Ey, wir haben es immer gewusst! Das war's für heute! Ich spiele die Haare! Ja, also war's! Wir haben uns jetzt einen Ratsphold mit cuts. Wir haben es einen Ratsphold mit ein Mal aus. Wir haben uns deine Ratsphold mit ein Mal aus. Sehr gut! Liefer ein Hose und Ratsphold mit ein Mal aus! Ich habe keine, die Dinge auszuschauen! Ja, was du denn auch nicht zu sein?